Hallo, wir sind 4 alte Säcke und wir wollen die Transpyrenäica fahren. Das ist eine Roadbook-Rallye, die quer über die Pyrenäen führt, direkt zum Atlantik. Na dann, viel Spaß. Die Pyrenäen. Hier gibt's nicht nur gewaltige Berge, hier gibt's sogar noch Bären. Und auch sonst kann es rasch ein wenig ungemütlich werden. Was sich hier an Lebensformen behaupten kann, sind höchstens ein paar schlanke Männer. Junge Abenteurer, die den Weg kennen, einen Plan haben und Enduros fahren, die kaum 100 Kilo wiegen. Was bitte wollt ihr hier? Wir fahren das mit 220 Kilo schweren Triumph Scrambler und sind zwischen 41 und 62. Und wenn wir das schaffen, dann finde ich, haben wir uns eine Ehrenmitgliedschaft bei der Speed Gang verdient, oder? Naja, also, das sehe ich noch nicht ganz so. Das Einzige, was ihr bisher habt, ist Geschmack. Die Bikes sind einfach cool. Eine ausgezeichnete Wahl. Nur macht euch das noch lange nicht so cool wie Steve McQueen. Du fährst am Tag 200 bis 300 Kilometer. Ja, nur Gelände. Du hast Flussdurchfahrten, du hast Schnee. Von den 6 bis 7 Fahrtagen hast du garantiert 2 Regentage. Also das geht schon zur Sache, ja. Wir fahren eigentlich mit Straßenmotorrädern, ne? Ja. Aber gute Reifen. Ja, und motiviert. Ja, absolut. Und gute Fahrer. Ja. Warum sollten wir das machen? Damit unsere Knochen nicht einrosten. Ja. Damit wir uns spüren. Und wenn es einfach wäre, dann wäre es eh langweilig, oder? Und außerdem ist es auch viel cooler mit den Karren. Ja, schauen wir mal. Wir werden auch Momente haben, wo das... Wo wir es verfluchen. Vier Männer, die sogar noch nach ihrer Midlife-Crisis präpubertäres Verhalten aufweisen, sind irgendwie sympathisch. Die Tour, die sie vorhaben, ist gewaltig. Der Rädelsführer der Kindsköpfe ist Uli Bree, ein Motorradnarr seit jeher. Wim Peters, ein 62-jähriger Holländer, glaubt ins Gebirge zu passen. Jens vom Brauk ist Motorraddesigner. Er hat ebenso wenig einen Künstlernamen wie dieser skurrile Fahrzeuglenker und Fahrzeugtechniker Jochen Schmitz-Linkweiler. Bitte glauben Sie mir, die 4 gibt's wirklich. Na, aber es ist eine echte Challenge mit so einem Ding. Ich finde es geiler als mit einer Hard Enduro. Echt. Also mir taugt das voll. Ist natürlich nicht ganz so sowieso einfach mit den 19 Zoll Rädern. Ne? Weißt du, was da total hilft, wenn man sich nicht auskennt? Also ich weiß nicht einmal, was ich da für eine drin habe. Insofern hinterfrage ich es gar nicht. Ja? Also was total hilft von der Psyche her, ist einfach ignorieren, dass das jetzt so schwer ist. Du fährst einfach Moped und fertig. Ja. Warte. Schneid die nicht. Wenn die Steine festgelegen hätten, dann wäre noch was anderes gewesen. Aber wenn die Steine festgelegen hätten, dann wäre es eine Straße. Lacht nur. Ihr habt keine Ahnung, was auf euch zukommt. Wir werden eure Reise genau verfolgen und genau schauen, ob ihr nur eine Boygroup seid oder echte Männer.
Hättest du gedacht, dass wir im Hagel mal hier Motorrad zusammenfahren? Wahnsinn. Weißt du, wo wir hin müssen? Ich weiß, wo wir hin müssen. Soll ich dir mal zeigen, wo wir sind? Wenigstens weiß einer, wo es lang geht. Guck mal hier. Das ist, immer wenn nur ein Strich gezeichnet ist, das sind Wege, die man fahren kann. Also wo auch ein Land Rover fahren kann. Wenn es gepunktet wird, wird es spannend. Dann ist es nur noch eine Trampelfahrt. Okay. Und genau in 2 Kilometern bei 27,22 kommt links ein Haus, von rechts kommt ein Weg und wir fahren so halblinks weiter. Ist quasi ein Papier-Tomtom. So weiß ich immer genau, ein Papier-Tomtom, genau. Aber wir sollten gucken, dass wir weiterkommen, oder? Bevor das Wetter umschlägt. Abfahrt! Regen, Hagel, Schnee, alle Elend die man bedenken kann. Ach, ich kann nicht mehr, Jungs. Ich brauche jetzt eine heiße Dusche. Ich bin so verspannt, verkühlt. Ist alles nicht normal, was wir hier machen. Also, ich sag Ihnen ganz ehrlich, was ich mir gerade denke. Ich schaue mir diese Reise soeben lieber gemütlich an, als an ihr teilzunehmen. Ich möchte mal feststellen, wir sind in Spanien, in den Pyrenäen, ja, und es hat 8 Grad. 8 Grad am, ich glaube, 21. Mai. Und wir frieren uns die Cojones ab. Allerdings ist es schon so, dass die 4 Freunde noch wunderbare Erlebnisse vor sich haben werden und leider auch, glauben Sie, ich weiß sowas, übers Limit gehen. Schau mal hier. Kannst du dir vorstellen, der Bach, der hier unten drin in der Rinne fließt, der stand bis hierhin. 1977. Wahnsinn. Also Da warst du da, oder? Nee, habe ich mir erzählen lassen. Guck mal da runter. Kannst dir vorstellen, was hier los ist, wenn das Wasser so hoch steht. Da fährst du kein Moped mehr. Da guckst du, dass du keinen Fuß rein Und tust. so, fahren wir weiter. Über 1500 Kilometer haben die 4 Jungs noch vor sich und es gibt schon langsam Probleme. Ja, die Maschine ist mir im Stand umgefallen und dabei ist... Die drücken auf Seite weg. Ja. Dabei ist der Hebel abgebrochen. Y un tornillo aquí, un Weil wir hier tornillo mitten in den Pyrenäen aquí. sind, können wir leider keinen neuen kaufen. Deswegen müssen wir jetzt improvisieren, zumindest bis ein neuer kommt. Ich werde jetzt gucken, dass ich den Kupplungshebel umarbeite, damit wir den provisorisch erstmal nehmen können als Bremshebel. Dazu muss ich den abschleifen und ein bisschen kürzen. Also ich erkläre mal, wo es heute lang geht. Wir fahren dann hier die Strecke runter, schon ziemlich zu Anfang, so Schotterwege, kommen dann an den Fluss, fahren an einem Kanal vorbei, wo wir ständig parallel mit dem Kanal fahren, ziemlich schroffe Gesteinssachen. Das Terrain ist anspruchsvoll. Die Strecke geht in die Knochen und die 4 geben ganz schön Gas. Und irgendwann passiert dann das, was passiert, wenn alte Männer ihre Grenzen ausloten müssen.
Wim fährt einem langsameren fremden Biker ins Hinterrad und stürzt. Das sieht gar nicht gut aus. Den Wim hat's geschmissen, ziemlich heftig, ja. Shit. Naja, wie ist das passiert? Wir sind um die Kurve, sind aufgelaufen auf die KTM, also auf die Einzylinderpartie. Und der Typ hat abgebremst, hat Tempo verzögert. Der Wim war vielleicht kurz unkonzentriert, ich weiß es nicht, hat nicht damit gerechnet. Jedenfalls hat er sich verbremst, das Ding kommt in Schlingern und schon hat es ihn erwischt. Ja, und schon ist er da gelegen. Shit. Und in Wahrheit hat er Glück gehabt. Wenn der Wim nicht nach rechts gefallen wäre, sondern nach links, dann hätte sie ihn ziemlich anders zerbiert, nämlich dann wäre er da unten reingefallen. Und wie soll ich sagen, der Wim ist wie ein wilder Stier, der Wim ist wie ein alter Motocrosser. Er ist immer ein Kämpfer, er ist immer am Kämpfen, er sitzt immer so auf dem Moped und immer ist Kampf, immer ist vorne sein. Man muss sich mal überlegen, der hatte ja wohl mal einen ganz bösen Sturz gehabt. Und dass er das trotzdem mit einer beschädigten Hüfte... Aber es ist interessant, weil der Typ steigt von rechts auf und klappt dann immer irgendwie mit der Hand den Ständer vom Motorrad rein oder raus, schaltet oft mit der Ferse. Aber so, der sieht das nicht als mühselig an, sondern der findet das ganz normal. Und der jammert nicht, der beklagt sich nicht. Und ich bin sehr beeindruckt. Ich ehrlich gesagt auch. Denn lasst uns nicht vergessen, Wim ist 62 und die 4 sind nun mal nicht von der Speed Gang, sondern einfach nur leidenschaftliche Biker. Aber nichts gebrochen, alles funktioniert. Okay. Wo blutest du? Irgendwo hier. Im Gesicht nicht, ein bisschen müssen, ja? im Gesicht, das ist nur die Nase. Der fliegende Holländer. Ja. The Flying Dutchman. Ans Aufgeben denkt keiner. Tja, wahre Männer sind nun mal nicht vernünftig. Wir brauchen ja nur einen Bremsflüssigkeitsbehälter. Ja. Vielleicht kann man den irgendwo in einem Ort kaufen, oder? Pamplona ist die nächste Stadt. Also wir haben viel gelernt für die nächste Tour, oder? Weil Wir eigentlich müssen ein paar sollten andere Sachen mit haben. Ja, nehmen wir das Na, Problem, die Anbauteile. wir müssten eigentlich komplette Anbauteile mitnehmen und nicht nur Hebel oder so. Ne? Also wir haben keinen Bremszylinder mehr, also vorne kann er nicht mehr bremsen. Die Nase ist aufgeschürft, aber das macht ihn nur verwegen. Und jetzt können wir nur hoffen, dass wir irgendwie noch weiterkommen. Ne? Scheiße. Tja, was bleibt doch anderes über? Das war jetzt geil. Aber die Jungs sind sicher beim Essen schon. Na, die haben was verpasst. Und wahre Männer haben auch Stil. Hey, wo warst du? Ich war im Gelände, wo wart ihr? Du, hey, ich bin wo raufgefahren, ihr seid weitergefahren und ich habe mir gedacht, den kann ich mir nicht ergehen Ich lassen. hätte nicht gedacht, dass du da hochfährst. Das ist ja Wahnsinn. Ich bin eigentlich froh, dass es keiner gesehen hat. Ich glaube so gar nicht, dass du das gemacht hast. Nur wer scheitert, weiß, dass er lebt. Wie geht's dir? Gut, ich fühle mich wohl. Schicke Nase, ja. Du, der Valentino Rossi hat das auch. Ich war auf der Clownschule, weißt du noch? Jedes Mal bei jedem Rennen, ne? Ich bin reingefahren und war so tief in den Feldblocken hängen geblieben.
Zo, dat is passiert. Zo, hij roept immer weg, omdat er moest een stoel vernemen, dat is een keer. Je braucht een manpower. Ja, dit is eigenlijk de schwierigste stukje die we gehad hebben. Ook zo, ja. Van die Tückis, nicht der schwierigste. Maar manpower, staat horsepower. Die Knochenschmerzen, die ganzen Gelenke, also auf Dauer sind diese 220 Kilo schon anstrengend zu fahren. Gleichzeitig sind wir 4 alle ganz toll zusammengewachsen und ein super Team. Da unter der Wolkendecke ist der Atlantik. Unglaublich, hè? Schön. Ich sage Ein es weißes Meer. Ein weißes Meer. Jungs, noch 80 Kilometer, dann haben wir's. Oh Mann, echt, dass wir bis hierhin gekommen sind und dass die Motorräder null Palaver gemacht haben. Keine Probleme, nix. Das ist echt erstaunlich. Na, die Engländer haben keine Probleme gemacht, nur die Holländer. Ich möchte, dass Sie etwas verstehen. Diese 4 Typen sind gemeinsam 207 Jahre alt. Sie sind keine Rennfahrer, sondern einfach nur Männer mit einer Leidenschaft. Und das ist, was zählt. Wahnsinn. Hey Jungs, wir haben es wirklich geschafft. Das ist das Meer. Hey, Ja. Junge, schön, dass du mich überredet hast, hör mal. ist ein gutes Gefühl, hä? Geile Tour, Leute. Ja. Muss man nur wieder rauskommen. So, und jetzt fahren wir alles nochmal zurück, okay? Heute fühlen wir uns, glaube ich, alle ein bisschen wie Helden, dass wir das geschafft haben. Alles ist gut gegangen, die Motorräder sind heil, wir sind heil. Super Tour. Also ich muss echt sagen, war das Tollste seit langem. Wirklich astrein. Unglaublich, was diese Motorräder ausgehalten haben. Wunderschöne Retro-Bikes wurden von 4 Verrückten gequält. Und sie haben sie durch Gelände getrieben, für das sie eigentlich nicht gebaut wurden. 4 alte Männer haben es noch einmal erfahren dürfen, was es heißt, Kind sein zu dürfen. Also Jungs, ich hoffe, ihr nehmt mir das nicht übel, dass ich euch dazu überredet habe. Weiß Gott, fahren wir nach Südamerika. Nee, Absolut nicht. Nächstes Mal Südamerika. Anden. Okay. Jungs.